Hoi zusammen, du bist Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht nicht gut, hoffe, alles klar. Für euch ist jetzt vermutlich schon über einen Tag vergangen. Für mich erst gerade 10 Minuten, weil das Game keinen Sound hatte, hat mir einfach keine Ruhe gelassen. Darum hänge ich jetzt noch einmal eine kleine Zusatzrunde an, dann hört ihr das wenigstens auch. Jetzt habe ich alles doppelt und dreifach durchgecheckt, dass da auch alles wirklich richtig verkabelt ist. Weil, ja, Anführungs- und Schlusszeichen, mein Problem ist halt einfach, dass ich ja nicht ein fixes Equipment, das bei mir immer gleich dort steht, wie das andere ja können machen, sondern bei mir ist es halt einfach so, dass ich ständig wieder am Wechseln bin und mit den ganzen Konsolen, PC und VR und Bildschirm und hin und her. Und ja, halt schon ein bisschen der Chaot. Kann ich schon zugeben. Auf jeden Fall. Ja gut, kugelsichere Weste habe ich schon. Auf jeden Fall ist es immer wieder so ein bisschen ein neues Aufbau und darum passieren auch immer wieder die Fehler. Das ist ein bisschen schade. Machen wir gerade den nächsten Job hier, der ist gar nicht so weit entfernt. Was ich muss sagen in diesem Game: Es lohnt sich auf jeden Fall, zu Fuß unterwegs zu sein. Die Gesprächsfetzen, die man hier mitbekommt, sind zum Teil wirklich höchst unterhaltsam. Und es ist halt eineweg so, eine Karre tust du eigentlich am gescheitsten nur irgendwann auf einen verlassenen Parkplatz knacken. Hui. Weil meistens Leute sind dann eh den Bullen an, dann musst du wieder jenste Leute erschießen, die eigentlich gar nicht wollen. Ich gehe jetzt mal hier hinterher. Ja. Vielleicht kennt ihr hier der ICG, der Karak, der macht so Gameplay-Videos und Game-Reviews vor allem, wo er halt sehr, sehr informativ über das Game berichtet und eigentlich alle Aspekte in Augenschein nimmt. Und er macht auch so ein Video jeweils über so Open World Games, Walk the Walk. Und dann läuft er einfach einmal quer über die Map und erzählt sich ein bisschen, was ihm alles auffällt. Und er hat eh auch ein Auge für Grafik und Stimmung und so. Und dann kommt das eigentlich relativ gut. Weil dann lernt man noch einmal massiv viel über die Welt, sei es das eben vom GTA 5 oder auch vom Watch Dogs. Es ist immer sehr cool, diesem Typen zuzulosen. Vielleicht tue ich sogar seinen Channel unten in die Beschreibung. Also jetzt sind wir hier bei Nikki. Gibt es irgendein Update? Genau, jetzt hat man irgendwie hier ihr Gebiet genug, oder die Böse in ihrem Gebiet genug fertig gemacht, dass man weiterziehen kann. Und wenn man nicht alle Nebenaufträge gemacht hat, wären die jetzt verschwunden. Und eigentlich bringt es nicht wirklich viel, es bringt dir Geld und macht dann den Endkampf ein bisschen einfacher. Von dem her hat man dann schon die Wahl, ob man jetzt will, direkt eben auf Endgegner, das habe ich gestern schon erzählt, oder seine Untertanen noch fertig machen. Wirklich noch ein cooles System. Also, jetzt gehe ich zum Carl Beavers. Der Carl Beavers ist dort hinten. He? Ja, da ist der Irish-Typ, der Thomas Burke. Ja, das scheint das schon einigermaßen in Ordnung zu sein. Jetzt konzentrieren wir uns noch einmal schnell ein bisschen auf die Lichtstimmung. Wenn die Sonne so reinscheint, ich meine, es sieht eh nicht realistisch aus, aber es hat einfach ein Flair, eine Stimmung, wo die Atmosphäre schon noch gut transportiert. Also es hat durchaus seine sehr ansprechenden Momente, das ist vielleicht gestern ein bisschen zu wenig klar übergekommen, aber ja, zieht euch jetzt mal das rein. Wie das blendet, das ist nur die Reflexion von einer irgendwie vorhandenen Sonne, die hier hinten im Dunst ist. Ist schon funny. Als hätten irgendein paar Noobs mit diesen Drehregler in dieser Engine gespielt und gewisse Sachen halt ein bisschen zu fest eingestellt. Dem da habe ich mich das letzte Mal schon verzettelt hier. Nur noch ganz kurz, das Level of Detail, LOD, ist ja in den Games und gerade auf dem PC, wo man es einstellen kann, aber schon ein Thema. Jetzt zieht euch mal hier den Reifenhaufen rein. Laufe ich jetzt mal ein bisschen langsam weg. Man sieht noch die Flammen, man sieht noch den Rauch. Ah, aber jetzt sind ein paar Reifen verschwunden. He? Gehen wir wieder ein bisschen her. Jetzt haben sie sich wieder verdoppelt. Und ja, der Übergang, wenn man sich jetzt voll darauf konzentriert, weil wenn du hier Säckchen kommst und eigentlich geradeaus stierst, ist das eh noch ein sehr interessantes Objekt. Und wenn er so ein Säckchen ist und dann macht es plopp und dann ist plötzlich mehr Zeug drin, das ist halt auch ein bisschen schade, aber fast nicht zum Gehen. Wiederum dann über die Distanz haben sie es relativ gut gemacht, finde ich. Feuer sieht man ziemlich lang, das ist eigentlich so die bestimmende Element von diesem Haufen. Und ich meine, ja, ich bin jetzt hier ganz hinten in diesem Gebiet. Und ich sehe die Flamme immer noch, ich sehe ein bisschen den Rauch. Also da ist in dem Sinn gute Arbeit geleistet worden. Und ich vermute, dass es auf dem PC schon Müh besser ist. Die Reflexionen sind auch nicht schlecht, finde ich. Sie sind zum Teil sicher gefaked, aber auch zum Teil, wenn so Charakter auf einem zulaufen, man wartet hinter einem Eck, um sich das sich schnell zu schnappen, sieht es gut aus, wirklich. Und jetzt also hier die Lichtstimmung. Ja. Es ist so ein zweischneidiges Schwert, das Game. Schnell zum zeigen, was ich vorhin gesagt habe. Gut, jetzt sind sie gerade hier am Map abchillen, das ist natürlich nicht so gut. Komm, wir holen doch den Lastwagen. Weil das kann man nämlich auch. Das ist natürlich immer geil, wenn du so grosse Fahrzeuge kannst nehmen und du kannst sogar den Anhänger abhängen. Jo, eben jetzt das mit der Musik. Ich würde euch das gerne zum Hören geben, aber ich will echt nicht, dass das Video geflaggt wird. Aber was wir können machen können, ist einfach, können wir so ein bisschen leislicher stellen. Dann hat man ja gleich so ein bisschen vielleicht etwas im Ohr. Ja, das ist schon ein bisschen gespässig, aber es ist eh verständlich, dass das so läuft. Ja, jetzt hat man hier noch die verschiedenen Kameras, haben natürlich auf der Haube. Die kommt eigentlich noch gut, da hinten sind ein paar Bullen. Oh, jetzt hat die hier so abbiegen, damn. Schnell wechseln, ein bisschen gegen hinten. Jetzt tun wir den Anhänger loslassen. Kann man das noch nicht während dem Fahren? Okay. Stellen wir halt hier her. Okay. Mal, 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 schnell. Ich habe den falsch gedrückt. Das wollte ich jetzt noch einmal schnell schauen. Es ist schon noch cool, dass man einen Rückspiegel hat, aber es ist weniger cool, wenn es aussieht wie auf dem Nintendo 64, wo effektiv siehst, wie sich die Welt abbaut. Nein, ich kann ihn nicht während dem Speed ablassen. Aber jetzt. Okay. Und darum sollte man es wenigstens können deaktivieren, vielleicht auch für ein oder zwei FPS mehr auf dem Hauptscreen. Ja, allgemein. Das Head-Up-Display mit all diesen Anzeigen kann man ja nicht anpassen. Auch auf dem PC, glaube ich, nicht. Noch nicht. Und das ist eigentlich ein Muss. Ich möchte jedes Open-World-Game ohne irgendeine Anzeige können spielen. Oder allgemein jedes Game, wenn das der Spieler sich doch wünscht und es vielleicht beim dritten Mal durchspielen er wirklich auch nicht mehr braucht. Es sieht dann noch einmal beeindruckender aus. Ah, okay, da bin ich schon mal gewesen. Ja, ich habe gar nicht so viel Munition, ich muss schnell bestellen. I need resupply and point for done. Coming at ya. Der Typ, jetzt kommt er mit seinem Kerli. Der ist so geil, der geht aber richtig straub auf die Klätze. Das ist schön. Kerle bauen sie eigentlich schon noch easy. Let me see what you got. Alright, jetzt kann ich mir da eben halt verschiedene Knarren reinziehen, aber die sind zum Teil noch richtig, richtig teuer. Nur schnell zum zeigen, die habe ich aufgelesen, weil die ist sonst echt gegen die 20'000. Nein, das kann nicht sein, wenn die 14 ist. Die ist 20, sorry. Aber auch 12 Tonnen lassen schon auf die liegen. Und Geld, ihr seht jetzt unten, habe ich etwa 17'000. Aber jetzt geht fast alles für Upgrades verballert. Er hat noch Handguns, automatische Knarren, Gewehr halt und Spezialwaffen. MG. Was ist das? Granatenwerfer, Raketenwerfer. Ja, das ist schon noch schön. Bekommt man dann, wenn man noch so ein bisschen Missionen erfüllt, kann ich mir noch schnell ein paar Mollys ziehen. Es ist so strange, unten links steht, ich habe 2 von denen und ich habe gemeint, dass ich 3 von denen tragen kann. Aber ja, wer meint. Also, dann Done deal. I'm out of here. Dann schnappen wir uns die Scheibe. Jetzt muss ich schnell überlegen, da vor ist, glaube ich, ein Nebeneingang. All die atmosphärischen Geräusche sind ziemlich gut gemacht, finde ich. Seine Schritte auf dem Boden, Geräusche vor City. Damn. Zum Teil kannst du grad zweimal drücken und dann passt es grad. Whoever's cutting our pay don't work for me. Was ist das da für ein Junkie? Thousands of dollars in liquor, Da and ist you eh worried about durch, your ja. paycheck? I ain't the one who fucked up. So, jetzt machen wir hier das Pfeifen. He? Jetzt hört ihr das erste Mal. Jetzt haben wir den hier wunderschön anlocken. Lohnt sich natürlich gäbig Zeit mit seinem coolen links, rechts. Tak, tak. So. Schon ist Feierabend. He? Ich habe gemeint, dass man die Scheibe noch ein bisschen customizen kann. Also, sorry, der Lincoln einfach. Aber bisher habe ich die Option jetzt noch gerade nie gesehen. Where'd he get off to? Naja, jetzt musst du schauen. Gut, jetzt hat er geschnallt, dass sein Kollege weg ist, immerhin. Jetzt kommt er ein bisschen schneller. Er hat schon die Knarre in der Hand. Aber gleich bringt es ihm leider gar nichts. Eiskalt. Oh, bist du irgendeiner verkältet, hä? So gut. Oh, damn. Einfach mal quer durchlaufen, das ist auch nicht schlecht. Was ist echt da oben schon wieder? Da ist wieder so ein Säufer. Ah, das ist halt eine Destillerie da, ja, logisch. Schnell ein bisschen beschissen. Sentry sind aber die, die... Fuck, was geht ab? Wer sieht mich da? Wer zur Hölle sieht mich da? Ja, ich möchte eigentlich keine Unschuldigen erschießen, ganz ehrlich. Also. Der mühsame Sentry-Typ. Wie mache ich das? Kann ich auch einen von denen anlocken, tatsächlich? Welcher ist's? Gun! That's a gun! Ja, ist es ein Gun. Ich hoffe, es schaut sonst gerade keiner. Und wenn ich da ausgeschaltet habe, wird es schon ein bisschen einfacher. Fuck this shit! Der hat mich gesehen. Aber das ist ein regulärer Angestellter. Ah, geil, geil! Wie ein Blinkshuhn. Nicht schlecht. Da ist das Bürsteli. Ah, da war noch ein anderes Bürsteli, habe ich gesehen. Das ist auch ein Gegner. What? Oder ist das kein Gegner? Nein. Gut, alles klar. So kommt das sich durch. Da. Dieser zieht nicht die künstliche Intelligenz rein. Hey, nein, das glaub ich jetzt aber nicht, hä? Was für ein Qualitätsmerkmal. Das Mal hat er wenigstens seine Scheichen nicht durch... Mal! Die Scheichen noch durch den Kasten drückt. Hey, wollen wir echt auch wirklich aus ihrer Misere befreien? Run! Run! Oh, still alive, man. Still alive. Achtung! Oh nein. Oh nein. Oh nein, das Bürsteli. Oh mein Gott, hey. Hey, ist der Rub. So. Ja, das ist eben auch richtig OP, das so kannst du durch die Wände schauen. Darum kann sich jeder so einfach machen, wenn er will. Huh? Aber zwischendurch, ja. Mache ich mir es schon sehr einfach. Gebe ich zu, gebe ich zu. Alright, jetzt haben wir hier noch den Typ oben dran. Ist das das Stegenhaus? Nein. Das Stegen war vorne. Ah je, das ist noch ein weiter Weg. Hey. Weißt du, schaut der recht oben raus? Nein. Die sind abgelenkt. Gut. Gute Stimmung, wenn man sich so ein bisschen reingrooven kann. Hey, wird doch ein bisschen verarscht, oder? Damn, wie komme ich dort rüber, hey? Das ist jetzt, glaube ich, da, wo ich gestartet habe. Nein. Ui. Was haben wir da? Ah, das sind alles reguläre Mitarbeiter. Also, das Ziel wäre jetzt vielleicht, keine Randoms mehr zu killen. Okay, da ist einer gerade. Huh? Yep. Weißt du, das kannst du ja auch ewig laufen, glaube ich. Das ist ja nicht so, dass irgendwie die Energie ausgeht, oder? What's that over? What's that over there? Hey, zum Glück hat der Lincoln so ein gutes Messer. Da nehmen wir auch einen. Unten ist so ein Sentry-Typ. Die habe ich aber schon nicht so gern. Muss ich zugeben. Das ist er. So. Alles gesentried. Da wäre noch eine schöne abgesagte Pumpe. Diese steht hier schön im Türrahmen. Danke vielmals, Kollege. Und diese ist jetzt irgendwo oben innen. He? Oh, da können wir noch fett Knete absahnen. Schön. Schöne Inneneinrichtung. Hey, wow. Das nenne ich mal eine Chefetage. Sind zwei sind hier nebendran. What's the bug up your ass? Das ist sicher kugelsicher. He? You try and pull something on Barbieri. Sag jetzt Dead-eyed nehmen wir die fucker Dicker. will find out. Meaning he'll come after not just you and me, but Ma, Penny, kids, everybody. Now, we gotta get ahead of this. Schnell mal Always put it hören, was on ich Bug. erzähle. Cripple son of a No, dipshit. Wow! It's all going on you. Get me to Wow. goddamn hospital! Oh, Hörsteli, du hast gerade die Kollegen umgebracht. Wow, was für ein Leidensich. Aber ja, ich nehme ihn halt gleich auf. I'm coming in and the butcher's going out. What about you? Ich will mal schauen, God damn it! All right. Was I'm passiert. in. So ein bisschen wie im Bioshock oder so, wenn man halt einfach eine Route behaltet. Und wenn ich es dann gleich mal noch das zweite Mal so durchspiele, auf dem PC oder so, kann ich ja dann mal alle umlassen. Jetzt hat es da wieder ein bisschen etwas gegeben, hä? Ja, wow. Hi Trooper, hi. Cool. Bulle, die er für 30 Sekunden alle illegale Aktivitäten ignorieren, sie ist Emptied ein out the Bonus. distillery. It's primed and ready for your boys. Offer's still standing. My boys are on the way. Snatch that slaughterhouse from him, and that fuck Barbieri will have to react. Ja, cool. Das Schlachthaus, hä? Das ist doch noch ein schöner Abschluss für das Video, oder? Jetzt gibt es so ganz schon so eine Sequenz, wie halt auch im Far Cry oder wo auch immer in diesen Open World Games, wo dann irgendwie deine Gang reinkommt und das Gebiet dann übernimmt. Das ist sehr actiongeladen gemacht immer. Thomas Burke came to the States as a boy when his father fled Ireland, likely because of his involvement in the Irish Civil War. Ja, das sind ja After his father Videosequenzen, died of haben a sie heart attack, herausgefunden. Burke started running booze In to anderen support Games ist himself. es ja aber so, And he dass so turned Zeug zum bootlegging Teil into in an der Engine entire dann industry, gezeigt and wird. Sal Marcano took notice. Aber es Burke lohnt worked sich his schon way up auch. the ranks, Es sieht nämlich schon but nice could never aus. be made because he wasn't Aber gerade die Italian. ganze Mimik und Gestik, wicked, hey. Alright, jetzt hätte ich eigentlich da oben noch das Zeug einsammeln, ihr fiesen Burschen. Ja, das ist wirklich schön, hey. Whoever strung up that boy at the amusement park got himself a sick sense of humor. Mein Gott, hey. Hold on, gotta stop at the corner shop and get some milk. It can get a bit loud around here at night, but I think it's mostly harmless. Ja, so herzig. Sorry, Jungs. Wow, schön ein bisschen am Aufräumen. Weißt du, unten ist wirklich auch der Tisch vor Empfangsdame. Can't think of a better Sehr gift you nice. could have given an Irishman than this place. Diese ist schön am Scheibenputzen. Cool, Mann. Da ist noch so ein Bild, das man eben auch einsammeln kann. Zum Teil sieht man halt einfach ein bisschen blutige Boobs. Wie so im Playboy von den 50er und 60er Jahren. Aber nicht wahnsinnig viel mehr. Aber ist jetzt auch nicht gerade die Idee, dass ich das hier zeige, oder? Ich glaube, Boobs sind auf YouTube nicht so gern gesehen. Geil, dass ich jetzt noch einen anderen Weg entdeckt habe. Von dem her ist das Leveldesign schon noch cool gemacht. Eben auch der Unterschied von diesen armen Viertel, wo man startet, zu... Da kann ich mir eine Karre kommen. I'm in Pointe Verdun and I need a new set of wheels. Just gonna take a squirt. So hier so ein bisschen Uptown, wo ein bisschen besser aussieht. Richtige Gebäude, halt nicht nur so Holzhütten. Come on, boy. Thanks, man. Four wheels and an engine. You're set. Appreciate it. Cool. Jetzt das Slaughterhouse. Wo ist echt das? Ah, zum Glück kann ich mir das Zeug hier anzeigen. Wie ist das gegangen mit Viereck? Ja. Sunny Blue. Ah, das ist hier hinten. Gut. Thanks. Einmal hatte ich einen Glitch, ziemlich am Anfang des Games, wo einfach der Karren nicht anspringen wollte. Dann musste ich die Spielerstange noch einmal laden, weil der Karren war Teil der Mission war, aber der ist einfach nicht angesprungen. Er ist immer wieder die Zündung hören rasseln, aber es ist nichts passiert. Richtig, richtig weird. Achtung, Bullen, mal schauen, ob sie das Problem haben, wenn ich hier neben durchziehe. Nein. Oh, oh, oh. Jetzt hätte ich sollen wechseln sollen. Der gäbige Motor hier. Sorry. Oh, oh, sorry. Ei, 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 ei. Das Ding klingt auch ein bisschen wie ein MG. Und das immer Hupen zeigt halt einfach, wie oft dass ich den Linkstick drücke, wenn ich fest lenke oder so. Das ist in den Games nicht immer vorteilhaft. Okay, das wird, glaube ich, hart. Darum gehen wir grad direkt vor rein. Jetzt ist da wirklich einer am Trompeteln. Oh je. Was da drin ist einer, oder was? Who in their right mind would have the balls to fuck with Sonny Blue? Wait, it's some color fella. The fuck's a color doing way up here? Wow, sie rennen gerade über mich. No one's gonna shed any tears over him. You see him? You light his ass up. I'm tired of this shit. Ja, Jungs, voll. Genau. Ich bin auch tired of this shit. Also komm, jetzt schnappen wir den ersten. Komm, Bürstli. Komm, mir ein dummes Tierli. Hey! Got him! Get over here! Was geht ihm, was geht ihm? God damn it! We gotta find that asshole! Ja. What? Somebody here? Oh shit. Wow! Die sind auch noch können, nicht schlecht. Gut gelaufen, gut gelaufen. Das ist hier auch noch so ein Spaß. Die haben mich jetzt richtig verarscht, oder? I feel like a sawed-up oak tree, man. Bored. Jeez, hey. Komm, Bürstli. Oh, Scheiße, hey, hey, shit. Franklin, man. Oh nein. Der lebt auch nicht mehr. Zwei Bastarde auf einmal. Du hinten auch. Eieieiei. Schnell schauen, was da passiert. Komm, schau weg. Der andere soll wegschauen. Genau, ein bisschen den Kopf runter. Ein bisschen an die Hutkrempe schauen. Dann können wir hier aus dem Rennen nehmen. Ohne dass der Kollege es schnallt. Mal, cool. Cool. Hey, who this guy? Holy fuck. Was läuft da? Was läuft da? Ich bin gar nicht sicher. He's cutting us down. Irgendjemand schnallt das, hä? Running for cover. Nein. Circle round him. Jetzt haben sie gesagt, sie sollen mich umstellen, hä? Aber nur er. Die anderen schnallen es irgendwie nicht so. Okay. Den Sentry-Typ müssten wir als nächstes ausschalten. Für das muss ich die Stege rauf. Da holen wir noch schnell ein bisschen Medicine. Damn. Das mit den Stegen gefällt mir eigentlich nicht wirklich. That you sumbitch? Maybe I should look over there. Mann, wer hat mich jetzt gesehen? Das ist doch unmöglich. There, you see him? Wer sieht mich, Mann? This is nobody's fault but yours. Durch die Decke durch, hey! Let's see what this baby can do. Sentry-Wichser. So. Das Auto-Aim habe ich natürlich auch auf ultra strong. So. Stay behind me. Jetzt holen wir uns da mal die ganze Knete. Noch ein Briefli. Oh nein, richtig, richtig fies, ey. Lady Wichser. Ja, ich weiss, da wird noch mehr Geld rumliegen, aber eigentlich ist das auch egal. Kommen wir schon zu meinen Moneten. Cover my ass! God damn it hurts! Follow me. Okay. So, Bürstli, zum Glück ist das auch das fliegende Messer, hey, wo richtige Distanz sich zurücklegen. There you are. So, jetzt müssen wir eigentlich nicht mehr zögern hier mit der kleinen Knarre. Picking us off! Bürstli? Oh ja. Butcher the Bird, Motherfucker, hey. Da kommt halt der jetzt noch dran. Wow, hä. Oh, Moment schnell. Ich will zuerst das Zeug noch zusammensammeln, sonst beamt es mich dann wieder irgendwo her, wo ich gar nicht will. Schnell schauen. Sorry, da kann ich noch ein bisschen auf den Knie warten, das ist schon gut. Ja, das lohnt sich gut, hey. Das lohnt sich ja richtig gut. This ain't right. Also, wir lassen ihn leben, obwohl das ein You Wichser could be ist. the Bratwurst King in New Bordeaux if you work for me. Bratwurst King. How's that sound, Sonny? Sure. I kinda like working here anyway. Good. Burke's boys are gonna reach out. Aber eben, das ist schon schön, dass dann am Schluss wirklich noch einen reingeht, weil sie es verdient haben. Damn, dort wäre noch das Bild gewesen, hä? All the cops in the area. Ja, das ist schon nicht schlecht. Assign to Burke. Jetzt kann ich eben noch... Genau, jetzt kann ich noch nicht wählen, wer es soll bekommen, weil ich jetzt noch im Hauptterritorium von diesen jeweiligen Leuten bin, wie jetzt eben vom Burke. Und später kann ich dann auch wählen, wem das ich es gebe, dem Burke, Vito oder der Cassandra. Und Slaughterhouse abhängig is clear. Send your davon people. steigen die dann auf und geben mir dann unterschiedliche Boni. My boys will know what to do about him. Nicht so schlecht. Everything's in place. The butcher's on his way. Time to put that rabid dog down. Jetzt killt er noch, oder was? Ja, das wäre mir auch recht. Egal. Yeah, das wär's doch gewesen. Halb Stündli, noch ein bisschen Mafia 3. Heute bin ich auch echt so ein bisschen positiver eingestellt aufs Game, als vielleicht gestern noch gewesen. Aber ja, kommt eh auch ein bisschen auf die Stimmung drauf an. Vielleicht würde ich mir heute sogar ein 8 von 10 geben. Da seht ihr mal, was ich für ein guter Reviewer bin. Also ja, Father James Ballard müssen wir jetzt nicht unbedingt zuhören. Sondern ich würde sagen, jetzt machen wir hier Feierabend. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Vermutlich hören wir uns morgen schon wieder. PSVR-Video. Hoffe, vom Screech sehen wir da auch etwas. Tschüss zusammen, habt's gut.